Hallo meine Freunde, hola Madridistas. Zunächst einmal zur Erklärung, ich habe mir gestern Abend auf die Zunge gebissen, deshalb lalle ich ein bisschen, also ich bin nicht alkoholisiert morgens um 10 Uhr morgens, damit das mal klar ist. Ja, Leute, willkommen zum schönsten Tag der Woche, zum Spieltag von Real Madrid. Nach dem 4:3 Auswärtssieg bei Olympiakos Piräus heute das nächste Auswärtsspiel für unsere Jungs und wir hoffen, dass sich die Leistung von Olympiakos zumindest in der guten halben Stunde wiederholt, damit wir endlich wieder in die Spur kommen. Ja, und das ist auch mehr als nötig, denn wie befürchtet hat die Konkurrenz gestern vorgelegt. Was da passiert ist, erzähle ich euch natürlich in dem Video. Ja, und dann unterhalten wir uns natürlich über das Spiel heute Abend. Ich habe die erwartete Aufstellung, ich habe das Abschlusstraining, die Kaderliste, ich habe eine Antwort von Xabi Alonso etc. pp. Also wir sind gut vorbereitet für das Spiel. Und dann mache ich etwas, was ich auf diesem Kanal inzwischen bestimmt seit Monaten nicht mehr gemacht habe. Ich muss über unseren Hauptkonkurrenten, den FC Barcelona, reden. Denn beim FC Barcelona herrscht das absolute Chaos. Und anstelle, dass der Präsident vom FC Barcelona versucht, dieses Chaos zu reparieren, nutzt er lieber die Zeit und attackiert Real Madrid. Ja, in diesem Video meine Antwort an Joan Laporta. Viel Spaß beim Video. Ja, bevor wir zu Real Madrid kommen, erlaubt es mir, ein Auge zu werfen auf unsere Nachwuchsabteilung, in diesem Fall auf Real Madrid Castilla. Nach 2 sehr schlechten Ergebnissen in Folge haben gestern die Jungs von Álvaro Arbeloa wieder gezeigt, dass die Fußball spielen können und haben mit 2:1 gewonnen. Das Ganze mit Hängen und Würgen und das Ganze am Ende zu 9. Wieder einmal 2 rote Karten für Real Madrid Castilla und unser Torwart Fran González hat unglaubliche Paraden gemacht, hatte ein bisschen Vibes von Iker Casilla gegen Bayer Leverkusen damals im Champions League Finale für die Älteren von euch. Aber trotz alledem war er für mich nicht the man of the match, denn ein alter Bekannter, ein Spieler, auf den wir am Anfang der Saison noch sehr hingeschaut haben, das hat sich in den letzten Wochen ein bisschen reduziert. Thiago Plitarch hat gestern eine Masterclass auf dem Fußballfeld abgeliefert. Unter anderem mit dieser Traumvorlage zum 2:1 Siegtreffer für Real Madrid Castilla. An der Außenlinie lässt er 2 Gegenspieler stehen, zieht in die Mitte und mit dem perfekten Timing den Pass in die Tiefe und bereitet, wie gesagt, den Siegtreffer vor. Aber nicht nur in dieser Aktion. Der hatte von Anfang an das Kommando von Real Madrid Castilla. Man sieht nach der Vorbereitung, nachdem er bei der WM U17 unterwegs war, kommt er langsam wieder in die Spur. Also, tolles Spiel von Thiago Plitarch. Ich bin gespannt, ob wir ihn im Laufe der Saison im Kader der ersten Mannschaft sehen. Ja, aber jetzt müssen wir zu den Senioren. Jetzt kommen wir zur ersten Mannschaft. Ich habe euch gesagt, die Konkurrenz hat gewonnen und so war das auch. Ja, fangen wir erst einmal mit dem Ergebnis von Atletico Madrid an. Und zwar Sörloth hat gestern das Spiel alleine entschieden. Atletico Madrid gewinnt gegen Oviedo 2:0. Ganz verdient, von Anfang an bis zum Ende souverän. Atletico Madrid hat einen super Lauf, hat die 5, 6, 7 Spiele am Stück gewonnen und die schlechten Ergebnisse von Real Madrid spiegeln sich in der Tabelle wider. Atletico Madrid ist bis auf einen Punkt an uns herangekommen. Allerdings haben sie auch ein Spiel mehr. Ja, eine Mannschaft, die auch ein Spiel mehr hat als wir, allerdings schon an uns vorbeigezogen ist, das tut weh, ist der FC Barcelona. Die haben gestern gegen Alavés mit 3:1 gewonnen. Und lasst euch so viel gesagt sein, das Ergebnis spiegelt nicht unbedingt die Leistung auf dem Platz wider. Alavés war drauf und dran, das Unentschieden zu machen. Ja, im Endeffekt macht Dani Olmo in der 90., 91. Minute, wann auch immer, den Deckel drauf. Aber Alavés war nah dran, einen Punkt in Barcelona zu holen. Ja, und das sehe nicht nur ich so, das hat anscheinend auch Hansi Flick so gesehen. Denn schaut euch mal bitte diese Bilder an nach dem Schlusspfiff. Der Mann ist aufgelöst, ist da in Tränen. Der Rafinha muss ihn ein bisschen beruhigen, muss auf ihn einreden. Und es tut mir leid, aber so sieht kein glücklicher Trainer aus. Und so sieht auch kein Trainer aus,
der mit einer einzelnen Situation unzufrieden ist. So sieht ein Trainer aus, bei dem es anscheinend gewaltig irgendwas ist da hinter den Kulissen los. Sonst kann man mir diese Reaktion nicht erklären. Ein Fabrizio Romano hat versucht, eine Erklärung zu finden. Er hat gesagt, Hansi Flick, nach dem Spiel sagte Rafinha mir dasselbe, was ich letztes Mal gesagt hatte. Wir werden uns verbessern, wir werden in den kommenden Spielen viel besser sein. Also, das so nach dem Motto, das hat er mir jetzt schon mal versprochen, also dass wir jetzt besser werden. Es scheint tatsächlich zu sein, dass ein Hansi Flick so unzufrieden ist mit der Leistung, dass er da in Tränen auf der Ersatzbank sitzt. Ganz, ganz seltsame Aktion. Ja, wie dem auch sei, ich habe gesagt, der FC Barcelona ist im Chaos. Und damit meine ich nicht nur die Kabine und Hansi Flick, was da anscheinend los ist, sondern gestern vor dem Anpfiff standen Tausende von Socios, also Mitglieder vom FC Barcelona, vor verschlossenen Türen. Es gab ganz viele Berichte, allen ist genau das Gleiche passiert. Als sie morgens aufgestanden sind und auf ihre App gegangen sind, hatten sie noch die Eintrittskarte dafür das Spiel Barcelona gegen Alavés. Aber im Laufe des Tages sind die Eintrittskarten verschwunden. Und wie gesagt, das Schlimmste an der ganzen Geschichte, es hat die Socios getroffen. Die Mitglieder, die in guten und schlechten Zeiten da sind, ihre Mitgliedschaft bezahlen und immer den Barcelona, immer den Verein unterstützen. Und die standen vor verschlossenen Türen. Die sind natürlich zu diesem Problembehebungscenter gegangen, da standen zigtausende vor und die sind nicht ins Spiel gekommen. 4 Minuten vom Anstoß standen noch zigtausende Personen vor dem Stadion. Ja, wie gesagt, der FC Barcelona hat da auch riesige Probleme. Es gab Gesänge von Laporta raus, Laporta raus, Laporta raus. Und wenn ihr mich fragt, es gab auch Szenen, wo ich mich persönlich so ein bisschen an die Love Parade in Duisburg erinnert gefühlt habe, wo ganz viele Menschen auf so engem Raum stehen. Naja, vielleicht ist das nur eine Panik, die ich hatte, aber das sieht nicht sicher aus. Aber das ist ein anderes Problem. Also, wie gesagt, der FC Barcelona hat einen Trainer, der nach dem Schlusspfiff weinend auf der Ersatzbank sitzt, wo ein Spieler den beruhigen muss, hat ihre eigenen Mitglieder im Stich gelassen, die vor dem Stadion standen, minutenlang das Spiel nicht geschaut haben, bis der Letzte, weiß Gott wie viel der verpasst hat, ob der überhaupt wieder nach Hause gefahren ist. Es gab nämlich auch Mitglieder, die gesagt haben, die E-Mail-Adresse, die ich mit dieser App verknüpft habe, das ist nicht mehr die E-Mail-Adresse, die ich aktuell noch habe. Die hatten gar keine Möglichkeit mehr, ihre Eintrittskarten zu bekommen. Naja, wie gesagt, absolutes Chaos. Und Joan Laporta, anstelle sich darum zu kümmern, attackiert er lieber Real Madrid. Denn Florentino Perez, ich habe euch davon erzählt, hat in der Jahreshauptversammlung 33 Minuten dagelassen, eine Rede für die Geschichte. Die werde ich mit euch auch noch in einem Livestream durchgehen, das verspreche ich euch. Ich habe die schon komplett übersetzt. Ja, und Joan Laporta, anstatt auf die Kritikpunkte darauf einzugehen, und Florentino Perez hat legitime Vorwürfe gebracht, unter anderem, dass es ja nicht sein kann, dass der FC Barcelona den Vizepräsidenten der Schiedsrichter 8 Millionen Euro überwiesen hat. Egal wofür, und da hat er absolut recht, hat Joan Laporta einfach nur gesagt, ach, das ist alles Quatsch, Real Madrid hätte Barcelonitis. Ja, genau, Real Madrid hat Barcelonitis. Ja, wie dem auch sei. Xabi Alonso wurde dazu gestern in der Pressekonferenz gefragt. Hören wir mal auf die Antwort von unserem Trainer. Guten Morgen, Javier Reyes von der Cadena SER. Sie sind kein großer Freund von Kontroversen, aber gestern sagte Laporta, der Präsident von Barça, Madrid leide an Barcelonitis und dass die beiden Tore gegen Elche, eines durch ein Handspiel von Bellingham, beim anderen fault Vinicius den Torwart, nicht hätten zählen dürfen. Möchten Sie dazu etwas sagen? Nun, wir wissen ja, es gibt Botschaften, die heutzutage von allen Seiten kommen, populistische, die der eigenen Anhängerschaft gefallen sollen. Und naja, wir konzentrieren uns auf unsere Sache. Wichtig ist, was auf dem Platz passiert, dort auf sportliche Weise zu gewinnen, auf eine verdiente Weise. Und jedes Spiel ist eine Prüfung dafür, nicht wahr? Und das muss man beweisen. Ja, wenn man eine Sache über Xabi Alonso sagen kann, ist, dass dieser Mann Klasse hat. Und er hat Joan Laporta gut geantwortet, ohne beleidigend zu werden oder irgendwas. Das ist eine sehr populistische Antwort von Joan Laporta, um seinen eigenen Socios, seinen Fans zu gefallen.
Ich glaube, der würde denen übrigens noch mehr gefallen, wenn die ihre Eintrittskarten behalten dürften für die Spieler, aber das ist ein anderes Thema. Ja, wie gesagt, der typische Joan Laporta, der antwortet nicht auf die valide Kritik, geht nicht auf die Kritikpunkte ein, sondern der versucht einfach nur mit Mist zu werfen und gucken, ob irgendwas woanders kleben bleibt. Ja, wie dem auch sei, wenn Real Madrid doch Barcelonitis hätte, frage ich mich, warum durfte ein Franco Mastantuono ganz normal in der Pressekonferenz sagen, dass für ihn der beste Fußballer der Welt Lionel Messi ist. Wieso ist das kein Problem, wenn wir doch Barcelonitis hätten? Und wenn ihr euch jetzt sagt, das ist doch normal, Mario. Ja, hören wir mal rein, was Kevin Prince Boateng gestern gesagt hat. Warst du als Kind ein Fan von Real Madrid? Ja. Absolut. Oh mein Gott. Großer Hala Madrid-Fan. Wirklich? Ja. Ich habe gesagt, ich wollte für Real Madrid spielen. Wussten die Leute das, bevor sie unterschrieben haben? Ja, absolut. Hatte das irgendwelche Auswirkungen? Ja. Ja. Ich musste auf der Pressekonferenz lügen. Hast du? Ja. Denn davor, 2 Jahre zuvor, als ich in Las Palmas spielte, fragten sie mich, wer der beste Spieler der Welt sei. Und ich sagte Cristiano Ronaldo. Und ich sagte, mein Lieblingsteam ist Real Madrid. Als ich bei Barcelona unterschrieb, sagten sie zu mir, dein Lieblingsverein ist Barcelona und dein Lieblingsspieler, der beste Spieler der Welt ist Lionel Messi. Es ist die Medien dich trainiert. Nein, sie sagten, sonst könnt ihr hier nicht spielen, das ist unmöglich. Und ich weiß, dass es auch anderen Spielern passiert ist. Das ist 100%. Und ich saß bei der Pressekonferenz, erste Frage, wer ist bester Spieler der Welt? Ich sagte, Lionel Messi. Ja, ihr habt es selber gehört, Kevin Prince Boateng musste lügen und er weiß selber von anderen Spielern, denen genau das Gleiche passiert ist. Und er hat auch gesagt, das war keine PR-Schulung. Die haben gesagt, nein, wenn du nicht sagst, dass der FC Barcelona für dich der beste Verein der Welt ist und Lionel Messi der beste Spieler, dann spielst du hier nicht. Also, so viel zum Thema, dass Real Madrid Barcelonitis hat. Ja, wir alle wissen, dass es genau andersrum ist. Aber wie dem auch sei, ja, Joan Laporta, anstelle, dass du dich der Kritik stellst und versuchst, deinem Trainer zu helfen, deiner Mannschaft zu helfen, deinen Socios zu helfen, stellst du dich lieber hin und attackierst Real Madrid. Ja, die paar Dummen, die dir das noch abkaufen, sind selber schuld. Ja, wie dem auch sei, genug mit dem FC Barcelona, kommen wir jetzt zu Real Madrid. Und ich würde sagen, um ein bisschen in Stimmung zu kommen für das Spiel, schauen wir uns das Abschlusstraining unserer Jungs zusammen einmal an. Ja, viele Tore, gute Stimmung. Hoffen wir mal, dass unsere Jungs diese Leistung heute Abend wieder abrufen können und wir auch viele Tore sehen. Wobei mir das relativ egal ist. Hauptsache, wir holen die 3 Punkte. Ja, und jetzt wäre normalerweise der Punkt, wo ich euch die Kaderliste präsentieren würde. Aber Real Madrid hat die Kaderliste immer noch nicht öffentlich gemacht. Es liegt daran, soweit vermuten wir das, dass auf Raúl Asensio gewartet wird. Hören wir uns nämlich da mal die Antwort von Xabi Alonso an. Tatsächlich haben wir Rüdiger und Militao zurück. Sie stehen im Kader. Und bei Asensio werden wir bis morgen abwarten. Hoffentlich kann auch er in den Kader aufgenommen werden. Digne noch nicht, aber wir hoffen, dass es heute noch klappt. Entschuldigung. Auch Franco steht im Kader.
Ja, wie ich euch gestern gesagt hatte, gute Nachrichten für den Madridismo. Antonio Rüdiger, Eder Militao ist zurück. Am Ende hat er auch noch gesagt, ein Franco Mastantuono auch. Auf ein Raúl Asensio wird wohl bis zur letzten Sekunde gewartet, aber kurz bevor ich mich vor die Kamera gesetzt habe, habe ich gelesen, dass Miguelito Coppe, gut vernetzter Journalist, gesagt hat, Asensio wird es heute nicht schaffen, werde ich in meiner Aufstellung berücksichtigen. Also Asensio schafft es wohl nicht, heute für Real Madrid zu spielen. Ja. Jetzt haben wir das Training gesehen, die Kaderliste mehr oder weniger. Xabi Alonso hat uns ja gesagt, wer zurück ist. Und jetzt schauen wir uns mal die erwartete Aufstellung an. Fangen wir mit dem Marca an. Und die sagen, dass ein Trent rechts hinten spielt, Militao und Carreras in der Innenverteidigung, Mondi wieder den linken Verteidiger gibt, Valverde, Tchouaméni die Doppel-6, davor Vini, Bellingham und Arda Güler und vorne Kylian Mbappé. Ja, das sagt der Marca. Was sagt der AS? Im AS sieht es ein bisschen anders aus. Die sagen Courtois im Tor, Militao und Rüdiger, weil Asensio fällt hier aus, Trent, Carreras wieder über die Außen, Tchouaméni auf der 6, Camavinga oder Arda Güler, Valverde, Bellingham, Mbappé und Vini. Und ich glaube, die liegen beide falsch. Also, trotz alledem wollte ich euch mal die Informationen geben und da seht ihr auch, wie vertrauenswürdig so ein bisschen manchmal diese Quellen sind. Denn beide sagen ihre erwartete Aufstellung und beide liegen komplett voneinander getrennt. Also, keiner scheint eine direkte Verbindung in die Kabine zu haben. Oder heute Abend können wir das ja schauen, gucken, ob einer die Aufstellung erraten hat. Ja, wenn wir schon mal bei Aufstellungen sind, bevor ich mich verabschiede, mache ich noch die Aufstellung, die ich machen würde, wenn ich Trainer von Real Madrid wäre. Ja, im Tor Thibaut Courtois, wenn er aus der Toilette wieder raus ist, würde ich sagen, kann er wieder ins Tor. Für mich mit Abstand der beste Torhüter der Welt, hat uns in den letzten Spielen viele, viele Punkte gerettet. Natürlich Thibaut Courtois. Mein rechter Verteidiger Trent Alexander-Arnold. Der hat 2 Spiele am Stück gespielt. Er braucht Kontinuität. Wir haben ihn verpflichtet, um ein wichtiger Bestandteil dieser Mannschaft zu sein. Er braucht Minuten. Also mein rechter Verteidiger, Trent Alexander-Arnold. In der Innenverteidigung würde ich spielen, wenn sie fit sind, wenn es möglich ist, mit einem Eder Militao und einem Antonio Rüdiger. Ich weiß, beide kommen aus einer Verletzung. Sollte irgendein Risiko bestehen, würde ich die Aufstellung so nicht wählen. Aber Xabi Alonso sagt immer, wenn einer im Kader ist, ist er zu 100% fit. Also, das wären meine Innenverteidiger. Ich würde links hinten spielen lassen Álvaro Carreras. Mondi hat mir gefallen, aber Carreras hat nach vorne viel mehr Qualität. Auf der 6 würde ich spielen lassen Aurélien Tchouaméni. Unser Anker, ich glaube, dazu brauche ich nichts sagen. Die 2 Achter rechts und links für mich wären Jude Bellingham. Da möchte ich ihn sehen auf der Position, wo er den ganzen Platz beackern kann, wo er dominant sein kann. Rechts das gleiche mit einem Fede Valverde. Also ich glaube, mit den beiden Spielern auf der 8 kannst du so viel Fläche bearbeiten, beackern. Das ist quasi ein halber Cheatcode. Auf der 10, wen wundert es, Arda Güler. Ich glaube, da gehört er hin. Da hat er die besondere Beziehung zu Kylian Mbappé, gegen Olympiakos schon wieder eine Vorlage gegeben. Und ich habe euch schon mal meine Meinung gesagt, wenn du einen Arda hast, der schneller ist als alle anderen im Kopf und dann auch noch dieses Füßchen hat, um einen Vini und einen Mbappé zu schicken, da muss es fast mit dem Teufel zugehen, damit du keine gute Leistung bringst. Also, wie gesagt, tut den Türken wieder auf die 10, da gehört er meiner Meinung nach hin. Und vorne die Spitzen, habe ich ja gerade schon verraten, fällt mir auf. Kylian Mbappé und Vini Junior gegen Olympiakos, die besten Spieler auf dem Platz. Also, die beiden, die auf diesem Aufwind sind, würde ich unter keinen Umständen trennen. Die beiden gehören vorne in den Sturm. Ja, das wäre meine Aufstellung, wenn ich Trainer von Real Madrid wäre. Du kannst mir deine Meinung zu meiner Aufstellung und zum gesamten Video gerne in den Kommentaren lassen. Und wenn du schon mal da bist, lass doch ein Like da, teil dieses Video, hypen, hypen, hypen. Und wer noch kein Follow da gelassen hat, es wäre nett, wenn du das machen könntest. Wir sind auf der Jagd nach den 20.000. Es würde mich sehr freuen, wenn du mich dabei unterstützt. Ja, wir sehen uns hoffentlich heute Abend wieder beim Live-Watch-Along. Ich hoffe, wir schauen alle zusammen auf den nächsten Auswärtssieg von Real Madrid. Ansonsten sehen wir uns morgen wieder. Bis dahin. Alla Madrid!